Hi, herzlich willkommen beim Ludus Tarot. Ich heiße Nina und lege hier Karten und freue mich, dass du meinen Kanal gefunden hast. Ganz kurz bevor die Legung beginnt, ist eine Frage durchgeklungen und obgleich ich hier keine persönlichen Fragen in dem Rahmen beantworten kann, möchte ich kurz darauf eingehen, weil ich glaube, dass es ein allgemein wichtiges Thema ist. Und es ging also grob umformuliert um die Frage, ob Menschen manchmal nicht zusammenkommen, also Liebesbeziehungen nicht zustande kommen, weil der Kosmos oder andere Mächte diese Menschen auseinanderhalten, weil sie irgendwie andere Aufgaben haben. Ob ich daran glaube, das war die Frage. Und ich kann dazu nicht etwas in dem Sinne sagen, dass ich irgendwie zugreifen könnte auf die Geschicke des Kosmos oder irgendwie darin lesen könnte, was für einzelne Menschen vorgesehen ist. Was ich hier mache, ist beim Kartenlegen eine Geschichte anzubieten und du schaust dann selbst ständig und auch eigenverantwortlich, ob diese Geschichte dir etwas sagt oder nicht. Aber spirituelle Konzepte bei dem Thema Verlust, Trennung, dass Dinge nicht zustande kommen, Wünsche nicht erfüllt werden, können im einen Moment etwas sein, was uns hilft und was vielleicht Trost bietet oder was uns eine Möglichkeit gibt, mit dem eigenen Leben weiterzumachen. Zu einem anderen Zeitpunkt können solche Ideen und Konzepte dafür sorgen, dass wir einen wichtigen Schritt in unserer Entwicklung umgehen. Und ich kann sagen, was ich persönlich denke. Und ich denke, eine der wichtigsten Aufgaben für Menschen und auch unter Menschen ist, völlig unabhängig davon, ob sie spirituell sind oder nicht oder ob sie damit irgendwas am Hut haben oder nicht, ist die Frage, wie wir mit Verlust umgehen und wie sehr wir uns freilassen können in Beziehungen und einander freilassen können in Beziehungen. Und deswegen würde ich eine solche Frage so beantworten: Wende sie. Hilft dir diese Frage oder hilft dir das Konzept, dich selbst zu befreien aus einer möglichen Fixierung auf eine bestimmte Konstellation, auf eine bestimmte Verbindung? Hilft diese Frage oder nicht? Wenn sie hilft, kann man sie ausprobieren. Aber man kann sie niemals anderen überstülpen. Also ich denke, man sollte spirituelle Einsichten oder Konzepte oder Ideen niemals benutzen, um anderen Menschen zu sagen, was sie machen sollen oder wer sie sind oder warum sie irgendwelche Dinge machen. Ich denke, das ist sehr wichtig und dass wir da auch ja, auf ganz menschlicher Ebene einen Umgang finden mit einer Sache, die für die meisten Menschen unheimlich schwer ist. Und ich glaube, es kann sehr viel bringen und sehr viel Zugänge auch ermöglichen zu uns selbst und zu anderen Fragen und zu anderen Einsichten. Auch über die Frage, wie der Mensch funktioniert und was ihn lenkt und also wie unsere Welt aufgestellt ist, unsere Menschenwelt. Wenn wir dieser Frage nach dem guten Umgang mit Verlust, also nach einem Umgang mit Verlust, der nicht versucht, irgendwas zu umschiffen, der aber genauso wenig sich irgendwie in etwas die ganze Zeit verrennt. Aber das anzuerkennen, dass das nun mal schwer ist für uns Menschen, halte ich für eine ganz wichtige Sache. Und ich wünsche mir, dass auch die Kartenlegungen, die ich jetzt hier anbiete, ein Anlass sein können oder eine Anregung sein können, aber eben nicht benutzt werden, ja, um daraus irgendwelche letzten Begründungen zu ziehen. Also ich habe ein solches Konzept, um ehrlich zu sein, einfach nicht. Dafür ist mein persönlicher spiritueller Weg zu, wie könnte ich das sagen, zu wild. So. Da ändern sich eben viele Dinge. Und deswegen finde ich Kartenlegen zum Beispiel ganz cool, weil es auch immer wieder neue Zugänge eröffnet. Aber ich glaube, Spiritualität zielt allgemein darauf ab, dass wir uns weniger an Dingen festhalten müssen. Das könnte eine Richtung sein. Aber was Leute glauben und was sie annehmen, was ihnen hilft, müssen sie selbst wissen. Ich denke, nur unter Menschen ist wichtig, dass wir einander freilassen. Und ist wichtig, dass, wenn jemand gehen möchte, dass wir ihn gehen lassen. Und das ist nicht leicht, manchmal damit umzugehen. Manchmal verstehen wir es nicht. Und es ist eine Riesenherausforderung. Es können ganz viele Dinge damit zusammenhängen. Und ich gehe jetzt mal einfach nahtlos in die Legung über. Okay, das scheint vielleicht wichtig zu sein. Wir haben den Narren
Und wir haben den Ritter der Schwerter. Also wir sprechen hier von einem Neubeginn, wir sprechen auch davon, sich von etwas loszulösen. Also sich auch vielleicht von etwas loszureißen. Möglicherweise sich selbst von etwas loszureißen, wenn wir es mit dem Intro vielleicht verbinden, sich von einer Idee loszureißen und mit den Gedanken mal zuzulassen, einen neuen Gedanken zu wagen, einen neuen Weg zu wagen. Einen, der noch unbeschritten ist. Auch zuzulassen, dass man nicht weiß, wie Dinge ausgehen, dass man nicht weiß, ob das zu einem gewünschten Ergebnis führt, wohin man sich auf den Weg macht. Also hier, wir hatten das immer mit diesem, ein neuer Zyklus beginnt und ein alter endet. Und mit dem Narren haben wir natürlich die Karte der großen Arkana, die für den neuen Zyklus steht und für den Beginn. Und auch für einen leichten Beginn. Hier reist jemand mit leichtem Gepäck. Und hat natürlich mit dem Hund auch eine warnende Instanz dabei, eine Intuition. Vielleicht ein Teil von einem selber, vielleicht ein anderer Mensch, der einen an was erinnert. Es ist auch, also so wie es für mich liegt, ist es hier auch loszugehen, obwohl einen vielleicht auch bestimmte Gedanken oder Konflikte, vielleicht auch Gespräche, ein bisschen einem hinterherjagen. Also es ist hier eine ganz interessante Konstellation oder Kombination, wenn man sich vorstellt, dass dieser Narr, der hier gezeigt wird, vielleicht auch ein bisschen, also eigentlich ist es der Narr, der sich losreißt. Vielleicht ist es der Narr, der sich losreißt von einer Angst, von etwas, das ihn verfolgt. Und er geht sozusagen los, obwohl er eigentlich im Rücken diese Befürchtung möglicherweise hat oder etwas, was er zurücklässt, hinter sich lässt. Oder nochmal ganz anders, was überhaupt nicht irgendwie weggelassen, verlassen, abgeworfen, was auch immer. Solche Begriffe habe ich in den letzten Readings häufiger mal benutzt, aber vielleicht kann man es auch anders sehen, dass nicht etwas einfach irgendwie weggeworfen, verlassen, was auch immer werden muss, sondern es kann mitgenommen werden und es kann integriert werden und muss nicht so bedrohlich sein, wenn man akzeptiert, dass auch das irgendwie da ist. Also wie gesagt, ein Zweifel, eine Angst. Es könnte Teil sein dieses Gepäcks des Narren, dass er auch diese Erinnerung mit sich trägt. Das muss seinen Weg nicht schwerer machen. Das wäre ein wahrlicher Neuanfang. Also nicht zu glauben, dass Leichtigkeit darin besteht, dass wir von allem losgelöst sind, sondern dass Leichtigkeit möglich ist, wenn gleichzeitig auch die Schwere da ist. Es ist wie die Wurzeln tiefer und du bist damit verbunden mit einer Schwere, mit dem Boden und gleichzeitig und genau daraus zieht sich die Kraft, damit der Lotus oder die Blüte nach oben wächst und etwas ganz Zartes entfaltet und etwas Leichtes entfaltet und Möglichkeiten sieht, das Licht sieht. Es muss nicht entweder oder sein, es kann sowohl als auch sein. Und wir haben hier die 8 der Schwerter, also eine Karte, in der ein Mensch sich gefangen fühlt, in der ein Mensch auch etwas nicht sieht. Und hier habe ich heute mehr diesen Aspekt von sich der Einsicht in diese Situation, also dass man in dieser Situation ist genau der Schritt, der einen befreit. Das klingt jetzt so banal, aber ich denke gerade, wir sind ja in diesem Harry Potter-Ding irgendwie gerade. Oder ich bin das öfter, sagen wir es mal so, ich finde, das sind gute Bilder zu finden. Es kann ein bisschen sein wie bei der Teufelsschlinge. Ich weiß nicht, ob du diese Szene kennst. Das ist der erste Band von Harry Potter. Da geht es ja irgendwie darum, dass die dann irgendwann runtergehen, um den Stein der Weisen zu finden oder um jemanden davon aufzuhalten, den zu finden und damit etwas Schwieriges anzustellen. Und sie müssen Prüfungen bestehen, Rätsel und Herausforderungen bestehen, die durch die Lehrer installiert sind, um Leute davon abzuhalten, eben Zugriff zu nehmen auf den Stein der Weisen. Interessant eigentlich auch mit dem Stein der Weisen, aber gut. Und eine der ersten Prüfungen besteht darin, dass Harry, Hermine und Ron auf einer Teufelsschlinge landen und das erst nicht merken. Und dann werden sie
davon gefesselt, so langsam. Und das ist in der Geschichte für die Menschen eigentlich der sichere Tod, wenn sie in dieser Teufelsschlinge sind. Und also Hermine erinnert sich, also ich hoffe, du kennst die Filme, die Bücher nicht, du kennst die und es ist hier jetzt nicht wild gespoilert, aber ich gehe mal ein bisschen davon aus. Hermine fällt in dem Moment ein, was das ist, also was das für eine Pflanze ist, nämlich diese Schlingpflanze, diese würgende Pflanze. Und erinnert sich in dem Moment, was hilft. Und sie sagt, ihr müsst euch entspannen. Also der Trick besteht darin, sich gefesselt zu fühlen und nicht in diesem Fall, nicht sich quasi kämpferisch gegen die Fesseln zu wehren, sondern sich zu entspannen, obwohl man Angst hat. Und das ist der Moment, in dem diese Pflanze aufhört, sich zusammenzuziehen und und die Leute da so durchrutschen können. Und in der Geschichte schafft einer das nicht. Also Ron schafft es nicht, sich zu entspannen und kämpft in seiner Angst weiter dagegen an und es zieht sich fester zusammen. Und dann fällt Hermine noch ein, dass sich diese Pflanze vor Sonnenlicht fürchtet, also dass sie quasi davon eingeht. Und sie feuert einen Zauber ab, der dafür sorgt, dass Ron sich dann auch befreien kann. Und das Interessante hier ist, auch das ist eine unglaublich schwierige Aufgabe. Vielleicht bist du hier tatsächlich von irgendetwas bedrängt, umzingelt. Und es gibt nur 2 Dinge, die helfen, das zu lösen. Einmal, dass du dich aktiv zurückholst und bewusst dafür entscheidest, nicht dagegen zu kämpfen, sondern dich noch mehr darauf konzentrierst, wie du flexibler werden kannst, um durch diese Situation, also um aus der rauszurutschen. Energetisch, mental, mit dem Körperempfinden, mit dem Erleben. Aber da würde es jetzt übersetzt vielleicht darum gehen, dass du zuallererst dein Nervensystem in einen Zustand bringst, in dem es nicht mehr in diesem Modus ist von Spannung, sondern einen Weg daraus findest, ohne direkt zu agieren. Also du machst erstmal etwas in dir. Du löst erstmal etwas in dir. Atmest etwas aus. Kommst in einen Modus, in dem du wieder klar denken kannst und klarer sehen kannst. Und das ist in Verbindung, also dieses sich rausentspannen aus etwas. Ich weiß, wie schwer das ist, aber es kann hier eine Inspiration sein. Vielleicht geht es auch um Panik, ich bin nicht sicher, aber es ist, wenn dich dieses Reading meint, könnte es sein, dass du einen Weg aus einem Panikmoment heraus findest und dich das nicht nur aus der Situation befreit und entbindet, sondern auch noch, und das ist mit dem Licht vielleicht ein bisschen bezeichnet, auch noch eine Erkenntnis bringt. Auch noch Licht in eine dunkle Situation und du wechselst die Ebene, du vertiefst dich noch mehr. Du kommst auf einem anderen Boden auf und gehst von da aus weiter, kannst andere Gänge erreichen, kannst etwas anderes finden, wo du vorher keinen Zugang hattest. Und insofern könnte eine solche Teufelsschlingen-Situation, ich weiß, dieses Bild ist sehr brutal, aber ich spreche das jetzt an, in der Hoffnung, dass du verantwortungsvoll damit umgehst für dich und dir das jetzt keine Angst macht, unnötig. Es kann auch sein, dass dir das nicht hilft, aber ich weiß, dass es mir oft geholfen hat, bei dem Gefühl innerer Bedrängnis, daran zu denken, dass es Wege gibt, da rauszukommen und nicht noch mehr Widerstand aufzubauen oder eine Bewegung noch mehr zu verstärken, bei der man das Gefühl hat, man wird irgendwie gefesselt oder also man fühlt sich von etwas, von einem Verhalten, vielleicht auch von einer Idee gefesselt. Es ist eine große Kunst, sich aus dem Gefühl, gefesselt zu sein, zu befreien. Es gibt ja auch Entfesselungskünstler. Und wenn das für dich eine Rolle spielt, könnte es für dich ein gutes Bild sein. Was ist deine persönliche Entfesselungskunst, die wirklich Knoten oder die wirklich einen Zug um sich herum
lösen kann. Es gibt auch in dem Bild des Knotens dieses Phänomen, dass wenn die Fäden, die sich miteinander verknotet haben, wenn die Enden lockerer gelassen werden, vielleicht sogar losgelassen werden, dass es erst dann möglich ist, einen Knoten zu entwirren. Und je mehr man dran zieht oder je mehr Beteiligte dran ziehen, desto fester zieht sich das Ganze zusammen und desto schwieriger ist es herauszufinden, wo welche Schlaufe gelöst werden kann oder gelöst werden muss. Und manchmal genügt es für eine Situation, wenn nur einer den Faden loslässt, auf einer Seite, weil von da aus Spiel entsteht, Spielraum. Hier, wir wissen nicht, wo die Enden dieser Bandagen sind. Und wir wissen auch nicht, wo dieser Kreis von den Schwertern endet. Aber um zu erkennen, was hier der Fall ist, reicht es, einen Schritt zurückzugehen, also die Konstellation irgendwie zu verlassen, Distanz zu nehmen, den Platz zu wechseln, vielleicht nur mental oder energetisch, und dann sehen zu können oder spüren zu können, was das ist, worin man sich befindet. Ich habe das Gefühl, wenn es ein solcher Prozess ist für dich, dann ist es mit dem Narren wirklich ein bisschen wie so ein innerer Geburtsprozess. Also sicherlich jetzt nicht für jeden irgendwie diese Legung, also es scheint mir ein bisschen speziell zu sein. Aber es gibt diese wie so Geburtskanäle, durch die wir manchmal durch müssen. Okay, was wartet denn auf der anderen Seite? Der Eremit und der Wagen. Du bist hier mit deinem Weg sehr stark verbunden, wenn dich dieses Reading meint. Du bist, also es ist wie so eine Kraftentwicklung. Also es ist von der Kraft, dich zu fokussieren auf dich selbst und auch vielleicht darin in Kauf zu nehmen, eine Weile einsam zu sein, eine Weile allein zu gehen. Und das eben sehr bestimmt, also und selbst wenn mir niemand folgt und selbst wenn mir niemand zustimmt, du findest wieder in dein eigenes Lot. Daraus entwickelt sich die Kraft, überhaupt sich in den Wagen setzen zu können. Weil bei dieser Karte geht es auch darum, dass dieser Weg sehr klar ist. Also dass das, was du möchtest und das, was du tust, im Einklang miteinander sind und was diesen Wagen in Bewegung setzt, ist eine besondere Form der Macht, die dich eben in deine eigene Bewegung bringt und die dich auch dazu bringt, etwas zu machen, auch wenn vielleicht Widerstände kommen. Und ich habe den Eindruck, hier geht es darum, erkenne deine Macht. Also durch diesen ganzen Prozess erkennst du deine Geschicke, dein Geschick, beides. Also dein Geschick, dich aus etwas herauszuarbeiten oder dich auch aus etwas nur heraus zu entspannen, also einen Ausweg aus etwas zu finden und damit auch in Kauf zu nehmen, dass du woanders landest, einen Ort, den du noch nicht kennst oder eine Seite von dir selber, die du noch nicht kennst, ein Pfad, den du noch nicht kennen kannst, der auch vielleicht also seine Möglichkeiten auf Abgründe hat. Also du bist hier auch nah am Risiko natürlich, aber wir sind hier in Tarotland, also es ist in diesen Karten auch immer enthalten. Also es gibt auch Dinge, die uns Angst machen, es gibt Dinge, die gefährlich sind. Wir sind Menschen, also es ist man kann das nicht wegstreichen. So, das ist wichtig. Es gibt Dinge, die für uns schwierig sind. Und es ist und bleibt die Frage, irgendwie eine Balance zu finden zwischen dem Spüren, dass etwas schwierig ist und der Möglichkeit, daran an etwas auch vielleicht zu glauben, um durch etwas hindurchzukommen. Also es ist ein Balance, es bleibt ein Spiel. Und ich habe hier den Eindruck, wenn du hier durch etwas durchkommst und wenn du dir auch zutraust, einen Prozess zu meistern und zu bewältigen, der nicht leicht sein könnte, also der wahrscheinlich nicht leicht ist. Wir haben das Bild mit der Teufelsschlinge. Dann landest du als eine bestimmte Version deiner selbst in einer neuen Version deines Weges, also im neuen Zyklus. Und dieser Weg hat damit zu tun, dass du mehr in dir stehst, dass du mehr weißt, wofür du gehst und wofür nicht. Und dass du
weil du auch in Kauf nimmst, alleine mit etwas zu sein und alleine mit etwas dazustehen. Eine ganz andere Standfestigkeit und Überzeugtheit haben kannst und weißt, aus welchen Gründen du was ins Rollen bringst und was du alles dafür auch hinter dir lassen kannst oder als Erinnerung mitnehmen kannst, aber nicht aktivieren musst, um weiter auf deinem Weg zu gehen. Okay, das war's, was ich heute für dich habe und ich hoffe, du kannst damit was anfangen. Wenn nicht, lass es einfach ziehen und alles Gute. Bis dahin, ciao.